Einen wunderschönen guten Tag, Autofreunde. Ich bin David für Feuerstein Cars. Hinter der Kamera ist mal wieder die bezaubernde Lena. Vielen Dank. Ja, heute auch professionell verkabelt. Ich habe das hier einmal außen rumhängen lassen, weil mir das egal ist. Ich muss mich beeilen, ich habe keine Zeit. Geht um diesen wunderschönen Aston Martin Vantage V8 V8. Keine Ahnung, wie ihr das nennen wollt. Klingt schöner als V8, finde ich. Kristallschlüssel, wollte ich nur noch mal zeigen. Ist auch unbenutzt gewesen. Der ist noch in diesem Ledercase. Nur heute habe ich den einmal als Objekt rausgenommen, um das zu zeigen. Zweite Sache, die ich zeigen möchte, unsere wunderschöne Historie. Nicht zu nahe gehen wegen privat, aber ist alles hinterlegt, richtig geil dokumentiert, deutsches Auto. Wir sind wie immer auch mit diesem Auto gefahren, war richtig geil, sehr besonderes Fahren auf jeden Fall. Das spielen wir euch zuerst einfach mal rein. Bis gleich. So, erste Sache. Handbremse umgekehrt, damit man sich hier nicht die Beine aufballert, wenn man hier raussteigt. Anheben, also das ist egal, dies ist angezogen. Ne? Anheben, Knopf drücken, runterlassen. Ne? Muss man so im Schwung machen. So, andere Schaltung. Ich habe hier nichts auf D. So, und jetzt kann ich mir hier drücken, Komfort. So, und andersrum impliziert ist natürlich aus, ist natürlich Attacke. Dann steht da auch Sport. Ich fahre das Auto nur manuell, einfach weil es geiler ist und ich will das so ein bisschen auch zeigen alles. Läuft die GoPro? Ja. Und ja, so macht es auch am meisten Sinn für uns alle, denke ich. Auto ist jetzt warm, weil ich überspringe immer diese Warmfahrphase, damit wir direkt einfach zeigen können. Wir sind jetzt auch in unserem Industriegebiet, haben jetzt auch den ersten Pöller hier, damit wir mal einfach das Fahrwerk testen können. So, ist straff, aber nicht ungemütlich, also mega geil. Das funktioniert auf jeden Fall richtig gut. Ne? Für alle, die jetzt denken, warum steht da Invalid Disc, please check the disc, das ist, weil ich noch keine Navi-CD habe und da eine reingelegt werden muss. Die war veraltet, habe ich rausgenommen, reingetan, hat die CD nicht mehr funktioniert. Also die war einfach durch damit, denke ich mal. Das Rausnehmen war einfach das letzte Mal, aber die war von 2009. Ich mache da eine neuere rein, dauert aber, weil nicht lieferbar. So. Zu dem Getriebe, Sportschiffgetriebe, bisschen was anderes, sag ich mal. Ich habe das jetzt einmal zurückgesetzt, einmal auch gespült. Das funktioniert richtig gut. Man merkt, das erinnert ein bisschen an das SMG-Getriebe vom BMW. Wenn man hier an den Gang geht, sehr direkt, zack, dann hat man so eine Gedenksekunde. Weil er ist im Endeffekt ein Schaltgetriebe, was automatisiert wurde, darum automatisiertes Schaltgetriebe. Ist zum Sportlichfahren eigentlich richtig geil. Zum Komfortfahren muss man es ein bisschen lernen. Zum Beispiel jetzt an so einer Steigung. Ist relativ spannend, weil man muss schnell sein, sonst rollt er nämlich einfach zurück. Bei so kaputten Sportschiffgetrieben, dann hat man am Anfang so einen Ballermoment, weil die Kupplung nicht greift und die abgenutzt ist. Das ist einfach, wenn man damit nicht richtig umgeht. Wenn ich jetzt D drücke und direkt auf Gas drücke, so schnell schnappt die Kupplung nicht, wenn die nicht richtig initialisiert ist. Und dann rutscht die und dann qualmt die, das macht man 5-mal und dann kostet das richtig Kohle. Wartungskosten bei Aston Martin ein bisschen höher angesehen. Gut, wenn du einen Porsche fährst in dem Preissegment, sind ja ungefähr gleich, hast du das auch. Also reiß dich zusammen, mein Freund. Zweiten Gang, Kreisel, Blinker und einmal auf die Fresse. Jetzt guck mal. Und jetzt. Bam. Alter. Bam, guck mal. So. So. Und der Sound, ihr könnt mir glauben, von außen, die haben alle ihr Fenster zugemacht, weil das ist krass, wirklich krass. Nichts ausgeschlagen hier, extrem spurtreu, extrem. Also wirklich, diese Autos sind extrem spurtreu, zum Autobahnfahren mega geil. Und merkt man hier, glaube ich. Hier, guck mal. So, jetzt hier raus und das gleiche nochmal. Gegenlenken. Zack. Das sind 5000, ne? Guck mal, jetzt 6. Der geht immer weiter. Der geht immer weiter, immer weiter, immer weiter. Richtig geil, ehrlich. Der geht immer weiter. Das ist richtig krass, wie dieses Ding marschiert. Weil diese Getriebe, die sagen, ja, warum haben die ja kein DSG eingebaut? Ja, weil sie können. Die haben da dieses Getriebe eingebaut, weil das kompromisslos ist. Das ist einfach was Besonderes, so ein Auto. Das kauft man sich, wenn man was Besonderes möchte, ganz offensichtlich. Und das ist es auch. Emotion pur. Dieses Getriebe schaltet und wirft dich nach vorne. Das Gefühl hast du als Fahrer. Und guck mal, wie die gucken. Und das ist es einfach, weil so schnell und so sauber schaltet auch kein DSG. Das knallt die Gänge so krass rein. Und dafür ist einfach gedacht. Fürs Langsamfahren, wie gesagt,
man gewöhnt sich wirklich sehr schnell dran. Also für alle, die eine Probefahrt machen, wundert euch nicht, das ist überall so. Wenn ihr zum ersten Mal in Aston Martin fahrt, dann werdet ihr es sehen. Informiert euch vorher am besten. Das hier ist auf jeden Fall gut im Schuss. Das gleiche nochmal auf Komfort. So, jetzt macht ihr den Gang deutlich einfacher, guck mal. Aber ganz entspannt, guck mal. Gar keinen großen Schlag mehr, der haut den Gang nicht so rein, das ist mega gut. Und so muss das. Zur Bremse habe ich gesagt, Verschleißgrenze ist die Hälfte. Ist die noch gut oder nicht? Das finden wir jetzt heraus. So, gerade Fahrbahn, ein bisschen abfällig hier. Und auf der Bremse, guck mal, Lenkrad. Alles in Ordnung, ne? Um das nochmal zu demonstrieren, bevor ich hier aufhöre zu sabbeln. So schaltet der, wenn ich ihn schalten lasse. Ja, schalte doch mal jetzt. So, das ist ein Saugmotor, ein relativ großer. Das ist einfach so, der verbraucht dann auch ein bisschen was. Aber wie gesagt, 9 Liter ist machbar. Ich bin damit einmal Langstrecke gefahren. Autobahn zeigt ja einem das hier an, 9 Liter. Ja, man kann das ja hier schauen. 320 Kilometer Reichweite, halben Tank. Ich bin jetzt kurz geballert, jetzt habe ich hier 14 stehen. Aber jetzt, wenn ich hier rolle bei 70, sagt er mir 6 Liter. Ne? Also das ist dann so der momentanen Verbrauch, sag ich mal. Passt. So, einmal noch umdrehen, dann sage ich Tschüss. Komfort brauchen wir ja jetzt nicht mehr. Oh, jetzt ein bisschen mit Liebe hier rein. Oh, ist ein bisschen nass. Aber scheißegal, Auto ist versiegelt. So, jetzt nochmal. So, hier. Oh, das war mein Kopf. Eieiei, geiles Teil, biestiges Ding, macht Bock, steht den anderen Konkurrenten in nichts nach. Ich habe alles gefahren, ihr wisst das, guckt in unsere anderen Videos rein. Also mega entspanntes, geiles Auto, für mich glaube ich genau das Richtige. Ihr seht ja, ob der bei Mobile erscheint oder nicht. Wenn nicht, habe ich ihn selber. So, bis gleich. Bis gleich. Da sind wir wieder. War, glaube ich, richtig geil, weil es ist einfach ein richtig geiles Auto. Ich glaube, ich habe das rübergebracht. Wie gesagt, Auto aus Baujahr 2009 ist also das Facelift der 4,7er, nicht der 4,3er, 426 PS statt 385. Riesenunterschied. Auch das Sportshift-Getriebe, was wir hier verbaut haben, ist viel besser als das im Vor-Facelift. Das kann man einfach normal fahren. Aston Martin-Fahrer werden wissen, was ich meine. Handgeschaltet ist immer so eine Sache, das ist mega unentspannt. Das ist so eine Kupplung, die ist so krank hart und dann noch dieses Ding da rechts. Ja, ist hier auf jeden Fall eine Automatik. Ist auch gewartet worden bei Aston Martin. Ich selber war jetzt nochmal bei Aston Martin, habe alles nachgefragt, auch aus Eigeninteresse, weil ich einfach mal, Gruß geht raus, Aston Martin Köln, weil ich einfach mal wissen wollte, was so los ist. Ne? Weil ein paar Sachen ich einfach nachfragen wollte und ich muss auch dazu lernen. Ne? Kommen wir mal zum Auto. Was haben wir hier? Facelift Big Xenon LED. Sieht viel geiler aus, viel geiler. Front, Steinschlag, ja, ich würde sagen eine 2 von 10, nicht viel, echt wenig im Sportwagenbereich. Und bei 82.000 Kilometer voll im Rahmen. Was ich sagen möchte, dieser Kühlergrill, der ist jetzt, muss ich gestehen, durch die Probefahrt wahrscheinlich ein bisschen angelaufen, durch den Nieselregen. Ich habe mir überlegt, ob ich den schwarz lackiere. Gut, jetzt drehe ich zuerst das Video. Das heißt, überlasse ich dem nächsten Besitzer. Würde ich gerne in schwarz sehen. Sieht, glaube ich, richtig geil aus. Sonst lackieren wir den auch gerne nochmal so, wie er ist oder verchromen den und sind da alle Möglichkeiten gegeben. Auf jeden Fall hier alles in Ordnung. So, Auto ist wie gesagt unfallfrei, nachlackierungsfrei in diesem Moment. Felgen, richtig schön. Was haben wir hier? Hochglanzverdichtung. Die geht, das müssen wir hinten gleich mal gucken, an manchen Stellen, nee, hier haben wir das auch, an manchen Stellen so ein bisschen ab. Ich habe ein Zertifikat gesehen, vor 5 Jahren wurden die schon mal neu hochglanzverdichtet, also nochmal neu schicki gemacht. Genau wie alle Chromteile, das zeige ich hier gleich mal, ist jetzt wieder, das passiert wohl einfach. Bremserhälfte, Reifenhälfte, einfach zu merken, hinten das gleiche. Das Chrom meine ich, jetzt sind die scheiß Wassertropfen da drauf. Guck mal rauf, also das ist wirklich... Das nieselt, wenn ich hier mal mit dem Finger drüber gehe. Aber warte mal. Weg. Ah, jetzt war ein Safety. Aber guck dir das mal an. Es ist wie neu, kein Kratzer, ne? Spiegel. Also das wurde jetzt nochmal gemacht. Das haben wir nochmal aufbereiten lassen, das ganze Chrom rundum. Und sieht also aus wie neu. Zeig mal die Seite. Dieser Metallic Lack. Und der ist bei Aston Martin einfach Bombe, weil er ist richtig tief und richtig metallisch. Also da sind extrem viel Metallic-Partikel drin. Gefällt mir richtig gut. Jetzt, Mann, ey. Nee, aber wie gesagt, es gefällt mir richtig gut. So muss das aussehen. Noch eine Sache, die beim Facelift anders ist, wir haben hier die
weißen, hellen Rückleuchten, nicht die roten. Wie beim DBS zum Beispiel, also sieht auch nochmal viel besser aus, auch ein bisschen moderner. Also das ist alles auf jeden Fall schicki. Klappenauspuffanlage, die ist bei Aston Martin so ein bisschen wild gesteuert. Durch einen ganz kleinen Trick, das sage ich jetzt einfach, habe ich geschafft, die zu öffnen. Ist nichts Hoppla. nichts modifiziert oder sonstiges. Im Endeffekt haben wir einfach die Klappenanlage kurz stillgelegt, weil was das Auto macht, bei 4000 knallt er die Klappe auf, das ist brüllend laut und das ist komisch. Jetzt haben wir die auf Sport geöffnet, auf Komfort geschlossen. Ich mache den jetzt mal an und warm ist er ja jetzt, dann gebe ich dem einmal. Du bist am Start. Einfach die Ohrenauer. Das ist einfach ein Macho und das ist einfach Hammer, weil man sieht dieses Auto, viele können das gar nicht zuordnen, weil der ist so anders, so elegant. Das ist krank, ne? Du, aber das muss so, das ist einfach ein Macho-Auto, wir sind alle Machos und das ist einfach Hammer, weil man sieht dieses Auto, viele können das gar nicht zuordnen, weil der ist so anders, so elegant und dann trotzdem dieser Sound wie so eine Raubkatze. Richtig geil. Nicht vergessen, Schatz, bleib mal da stehen. Und dann machen wir einen kurzen Cut. Warte. Wo ist mein Monokel? Es ist der Aston Martin. Ich habe mir voll wehgetan gerade. Es ist der Aston Martin Regenschirm. Original dabei. Bleibt auch dabei. Außer ihr wollt mich runterhandeln, dann verschwindet der einfach, bevor ihr das Auto kauft. Nee, also der ist dabei. Ich muss gar nicht mehr so schreien, ne? Wegen dem Mikro. Und den packe ich da auch wieder rein. Das ist ein von mehreren Gimmicks, die wir hier haben. An diesem wunderschönen Aston Martin. Kofferraum ist groß genug. Reinlegen will ich mich jetzt nicht, wird aber gerade so passen. Ja? Da haben wir hier so eine Alcantara. Von unten ist das normal Stoff. Von innen aber, und das sieht man, so muss das. Das sieht man jetzt, ist Alcantara. Und das klappt sich dann zu. Das heißt, ihr könnt eine Vollbremsung machen. Eure Champagnerflaschen, die bleiben im Kofferraum. Tankdeckel ist hier, Schatz. Der ist aus Alu. Das ist richtig geil. Und außerdem steht man dann, alle Leute gucken sowieso. Ich gucke dann natürlich, gucken alle Leute, gucken. Und dann gehe ich hin mit meiner Tanksäule und dann mache ich so. Und dann hängt die hier so oben raus. Sieht mega geil aus, Mann. Echt, sieht echt richtig geil aus. Dann geht es einen Schluck weiter. Der Türöffner. Genau, und jetzt passt auf. Ich kann das mittlerweile mit einer Hand, weil ich bin Aston Martin Fahrer. Hier drauf drücken, leuchtet übrigens im Dunkeln. Und dann geht das auf. Und jetzt pass mal auf, Schatz. Guck mal, die geht nach oben aus, 15 Grad Winkel. Und jetzt Aston Martin Vantage Problem. Ob der Türscharnier kaputt ist, seht ihr, wenn ich die Hand loslasse. Passt, fällt nicht zu. Der Türscharnier Ist aber irgendwann, der Türscharnier, fällt aber irgendwann zu. Was ich geil finde, das muss ich zeigen. Ist mir scheißegal. Ihr müsst euch jetzt vorstellen, Fahrerseite, ihr steigt ein und ihr macht nur so, guckt auf meine Hand und dann fällt die zu und das ist mega smooth. So, wir haben hier nicht irgendein Aston Martin Vantage V8, wir haben hier einen Bicolor, das ist wie bei Porsche exklusiv oder individual, das ist doppelt das Leder und Leute, das muss es auch, also das sieht wirklich richtig geil aus, ne? Richtig geil. Schaltwippen, richtig geil. Tempomat, hier aktivieren, dann hier geht's weiter, richtig geil. Diese Innenbeleuchtung, richtig geil. Was sage ich zu den Sonnenblenden? Naja. Aston Martin, Vorhanden irgendwo. guter Versuch. Ich muss das natürlich verkaufen alles. Ist mega schön verarbeitet, das ist so. Hier hat man auch so ein Spiegelchen. Aber gut, das ist halt so groß wie so mein Handballen ungefähr, ne? Aber was soll das auch? Habt ihr noch eine Sonnenbrille von Ray-Ban, wenn ihr so ein Auto fahrt? Also alles gut. Nächste Sache. Ich fahre mit diesem Auto zu meinem Geschäftstermin hin und dann unterschreibe ich meine Millionenverträge mit meinem Aston Martin. Und jetzt schaut mal. Kugelschreiber. Schreibt er noch? Schreibt noch. Tatsächlich. Und ich male mir die immer jeden Tag auf. Ne? Und dann stecke ich den da wieder rein. Magnetisch, fühlt sich einfach gut an. Hast du gesehen, wie er reingezogen wird? Und ja, mega cool. Hier geht der Schlüssel rein. Ganz vorsichtig, ich bin so vorsichtig mit diesem Schlüssel. Und sonst ist das einfach.
Lenkradschloss, mega geil, also alles beledert, alles richtig geil, schickimicki, schickimicki. AUX-Anschluss, ganz wichtig, Anlage 700 Watt, habe ich noch gar nicht gesagt. Ich drehe immer voll auf, Bass und Subwoofer und dann setze ich mich in dieses Auto. Ja geil, drehst du auch voll auf. Erstmal muss ich gucken, wie das geht, das zeige ich dann dem nächsten Besitzer, das ist alles ein bisschen anders. Mach das und dann, ich dachte gleich fliege ich hier aus dem Sessel, Mann. Weil der Bass haut rein, ich habe den auf 3 von 10 und das ist krass genug, also wirklich Anlage unnormal. Das finde ich geil an Aston Martin, ist einfach alles ein bisschen anders, ist einfach nicht so konventionell, ist einfach was anderes mal und das ist einfach toll. Selbst das Servicebuch, Mann, das ist so ein leder eingefasster Roman. Was ist denn das, DIN A 3,0 oder? Das ist alles, ja, das ist einfach alles richtig schön, alles abgestempelt hier, seht ihr, ne? Und cool gemacht, ist auch gleichzeitig die Betriebsanleitung, ist auch nur ein Rind für Er hat dran geleckt, ne? Ich bin geguckt, ob das Leder ist. Ich hab gerade die Kamera weggedacht. Und ja, mega geil. Voll geil. Ehrlich. Super. Voll geil. Ach ja, genau. Das hier ist neu lackiert worden von uns. Ich sollte immer ein Tuch mitnehmen. Neu lackiert worden. Das Badge haben wir natürlich vorher rausgemacht, weil das war ein bisschen zerkratzt. Ne? Und jetzt ist das wieder schön. So, ganz einfach. So muss das. Ich mache mal die Motorhaube auf. Wie geht das nochmal? Genau. Und dann seht ihr, ich habe nicht gelogen. Das ist nämlich unser einzig wahre, der 4,7, der gute. So, was kann ich hierzu zu sagen? Diese Abdeckung war auf. Schon mal ein kaufentscheidender Grund. Nee, also die ölen, wo ölen die? Die ölen am Zylinderkopfdeckel, am Ventildeckel, sorry. Da ölen die, dann tropft es runter auf den Krümmer, das ist so ein Problem. Dann haben die Probleme mit dem Simmering, da tropft es dann gerne mal raus, ist hier auch nicht. Und sonst, wir haben hier nichts gereinigt. Ich glaube, rüberputzen tue ich trotzdem nochmal. Aber ja, ist ein ehrliches Ding. Klimaanlage wurde neu befüllt, Service hat er jetzt neu bekommen. Das ist alles super. Ist eine Trockensummenschmierung, das heißt, ob du mal 1 Liter oder 2 Liter zu wenig Öl drin hast, sage ich ganz ehrlich, ist das Gute, sollte man nicht machen, aber macht nichts in dem Moment. Weil ist genug Reserve da und der nimmt sich sein Öl schon. Das heißt, diese Motoren, und das meine ich damit, wenn der Vorbesitzer da vielleicht mal anders mit umgegangen ist oder mal nicht drauf geachtet hat, ob da 1 Liter zu wenig Öl drin ist, hat das dem Motor nichts gemacht. Und das ist ganz schön. Die sind super robust, die Dinger, 4,7er Block, also fährt einfach. Übrigens, die Lufthutzen sind kein Fake, ne? Wie hat man die? Lufthutzen nenne ich die jetzt mal. Voll geil, wenn das Auto warm ist, du stehst an der Ampel, dann flimmert das. Du kennst das, wenn das so heiß ist und dann, das ist richtig geil, weil da kommt die heiße Luft raus. So. Wunderschönes Auto hier zu erwerben bei Feuerstein Cars. Würde mich freuen, schaut auch mal gerne bei unserem Instagram vorbei, da posten wir auch immer so Reels und so Videos und Bilder und alles mögliche, macht einfach Spaß. Ist auch eine geile Community mittlerweile geworden. Wir machen da immer so Ratespiele und alles mögliche, um uns selber bei Laune zu halten. Ja, wenn ihr an diesem Auto Interesse habt, schreibt mir eine Nachricht, ruft mich eben an, dann klären wir das ab, wie wir das machen. Wird auf jeden Fall super. Und abonniert diesen Kanal, ganz wichtig, abonniert diesen Kanal mit der Glocke und schreibt einen Kommentar, macht einen Daumen hoch. So, verbreitet dieses Video. Wir haben ein bisschen Struggle mit unserer Engagement Rate. Lena hat das im letzten Video schon gesagt. Um das nochmal zu sagen, das sind nicht alles unsere Abonnenten, das sind Lenas Abonnenten von ihrem alten YouTube-Kanal. Und die haben wir übernommen, weil es zu schade war. Hat sich als Fehler rausgestellt, jetzt haben wir eine scheiß Engagement Rate, das heißt YouTube macht so. So, aber was? Wie machen wir? So, aber egal, aber wir kriegen das hin auf jeden Fall und das wächst dann halt ein bisschen langsamer. Scheißegal, macht einfach Bock. Und ja, guck dir das nochmal an. Ach, ich habe was vergessen. Bevor ich das vergesse, wir haben hier Kratzer. Hast du gesagt, wie der gelaufen hat? Ja, ja. Wir haben hier Kratzer, ne, an der Hecke oder so, nichts verformt, sonst wäre hier was gebrochen. Also der hat keinen drauf bekommen. Sieht mir aus wie Hecke oder irgendwie sowas, nichts Dolles. Ist auch nicht wild. Ich gucke mal, ob ich das rausprobieren kann. Aber die sind auf jeden Fall da, bevor ich irgendwas verheimliche. Also wir können das nachlackieren, ist gar kein Problem. So, was habe ich sonst vergessen? Ihr merkt, ich bin ein bisschen im Stress, aber ist auch viel los im Moment. Bis dann. So. Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm
I'm in the mood for a change up.